Hallo und willkommen zum Kalender der Klimawandel. Heute wollen wir das Thema Recycling reflektieren und uns Kleidung als Beispiel nehmen. In unserem Klima mit wechselnden Jahreszeiten ist es ein besonders komplexes Thema, das oft mit einem übervollen Kleiderschrank einhergeht. Die Textilindustrie ist eine von den größten und bedeutendsten Industrien weltweit. Fast Fashion und die Internationalisierung haben die Industrie revolutioniert. Die deutsche Bevölkerung kauft im Durchschnitt 60 neue Kleidungsstücke pro Person und Jahr. Davon wird jedes 5. Kleidungsstück selten bis nie getragen. 1,3 Millionen Tonnen Kleidung landet jedes Jahr in Deutschland im Müll. Die Produktion und Entsorgung von Textilien haben für uns alle negative Konsequenzen. Da aber viel Kleidung in Asien produziert wird und viel alte Kleidung in Afrika landet, sind diese Kontinente stärker betroffen als die Kontinente und Länder wie Deutschland, die die meiste Kleidung konsumieren. Dabei gibt es viel, was wir tun können, um unsere Konsumption zu ändern. In erster Linie geht es darum, nichts Neues zu kaufen oder so wenig wie möglich zu kaufen. In zweiter Linie geht es um das Recycling. Bei Kleidung spricht man gerne in den Zusammenhang über Upcycling und Downcycling. Bei Upcycling geht es darum, ausgediente Stoffe und Materialien zu nehmen und daraus neue, hochwertige Produkte zu erstellen. Zum Beispiel können alte Frontierhandtücher mit wenigen Nähstichen schöne, waschbare Küchenschwämme werden. Mit Downcycling werden verwertete Materialien wiederverwertet, aber mit einer niedrigeren Qualität. Wenn Sie Stoffreste auf den Wertstoffhof abgeben, können sie beispielsweise als Dämmmaterial weiterverwendet werden. Alte T-Shirts können Putzlappen werden. Wir können uns alle leisten, etwas mehr über unsere Textilkonsumtion zu reflektieren. Sowohl bei der Anschaffung als auch bei der Entsorgung. Wo können wir öfter Nein sagen und welche Möglichkeiten gibt es, in unserer Umgebung Kleidung zu tauschen, verschenken oder verkaufen? Welche Möglichkeiten habe ich, meine Klamotten länger schön zu halten? Anregungen und Ideen dazu finden Sie in der Übungsaufgabe und Fallbeispiel zu diesem Thema. Und so ist das Video zu Recycling und Textilien zu Ende. Hoffentlich waren ein paar neue Informationen und Einregungen dabei, die Sie für die Zukunft einsetzen können. Bis dann!